ich wünsche dir einen schönen abend und ja schön dass du hier bist und dir den raum und die zeit dafür nimmst dass dein körper und dein geist langsam zur ruhe kommen und du in einen tiefen erholsamen schlaf sinken kannst stell dafür die lautstärke vielleicht so ein dass du meine stimme noch gut hören kannst und sie dich aber beim einschlafen nicht stört findet dann eine für dich angenehme position im liegen und machst dir einfach ganz gemütlich da wo du gerade liegst und dann dem vielleicht schon mal das licht und dann kommen ganz im hier und jetzt an spüre in deinen körper in deine position ob du vielleicht noch etwas verändern möchtest und dann atme erst einmal ein paar mal tief ein und aus und konzentriere dich ganz auf deinen atem wie und dann schließe langsam wenn du schon magst deine augen und dann lass deinen atem fließen wie er möchte beobachte liebevoll deinen atem wie deine brust oder dein bauch sich beim ein und aus atmen auf und ab bewegen und dann schenke jedem atemzug deine volle aufmerksamkeit und komm langsam zur ruhe beobachte liebevoll deinen körper wie jeder atemzug durch deinen ganzen körper fließt und dein körper mehr und mehr immer weiter in die unterlage sinkt schenke jedem bereich deines körpers den du gerade betrachtest deine volle aufmerksamkeit und komm immer mehr zur ruhe du brauchst heute nichts mehr tun dich nicht mehr anstrengen nicht sprechen nicht bewegen nichts denken nur atmen und und beobachten lass den atem kommen und gehen nur vertrauen zur ruhe kommen vielleicht wirst du irgendwann sogar einschlafen atme ruhig weiter und spüre in dich hinein vertraue beobachte deinen atem lass ihn kommen und gehen komm im hier und jetzt an komm im hier und jetzt an und komm zur ruhe stell dir nun vor dass du an einem friedlichen ort bist an dem du vollkommen zur ruhe kommen ja sogar einschlafen kannst dies kann dein eigenes bett sein aber auch an einem strand oder auf einer wiese oder an einem anderen ort an dem du dich so richtig wohl fühlst und einschlafen kannst stell dir vor du bist dort von deinem lieblings platz aus und beobachtest den sternen himmel und genießt die umgebung hör die nachtigall singen die eule rufen den igel rascheln die frösche singen hör das rauschen der wellen das zirpen der grillen und dein geist und körper kommen langsam zur ruhe und beobachte deinen atem lass ihn kommen und gehen lass ihn fließen ein und aus und ein und aus spüre wie ein hauch von wärme dich umgibt ein gefühl der entspannung liegt sich über deinen gesamten körper spüre wie die luft durch deine nase ein und aus strömt und deine gedanken immer ruhiger werden vertraue beobachte deinen atem beobachte deinen körper und fühl die entspannung im gesamten körper erinnere dich an den heutigen tag an die menschen den du heute begegnet bist erinnere dich an ein lächeln an ein geschenk vielleicht an eine sache die heute nicht so gut gelaufen ist erkenne deinen heutigen tag an mit all seinen höhen und tiefen schließe frieden mit deinem tag du kannst es dir erlauben das war dein tag es ist dein tag und schenke ihm ein lächeln egal ob er gut oder schlecht war spüre wie langsam ruhe in dich einkehrt beobachte deinen atem komm zur ruhe und schließe frieden mit deinem tag und schließe frieden mit deinem tag sei dankbar für alle momente die du heute erlebt hast die du spüren durftest es ist dein leben und nun lass in dankbarkeit die gedanken des tages vorüber ziehen wie die wolken am himmel du hast dein bestes gegeben und wenn immer noch plappernde gedanken oder ablenkungen auftauchen lass sie einfach vorbeiziehen und kehre sanft zu deiner atmung und zu deinem rückzugsort zurück und nun wiederhole in gedanken die positiven sätze ich fühle mich ruhig und entspannt ich bin bereit für eine erholsame nacht ich bin bereit für eine erholsame nacht ich bin bereit für eine erholsame nacht beobachte vertraue und komme ganz zur ruhe und sinke in einen erholsamen schlaf ich bin bereit für eine erholsame nacht und ziehe darauf ich bin bereit für eine erholsame nacht ich bin bereit für eine erholsame nacht ich bin bereit für eine erholsamen schlaf und dass der rückzugsort habe ich dein unterbewusstsein Bewusstsein hilft dir im Schlaf, dass du dich ruhig und entspannt fühlst. Du kannst dich erholen, liebevoll, in deinem wohlverdienten Schlaf. Lass los. Lass einfach los. Lass den Tag hinter dir, liebevoll und achtsam. Du stehst zu dir und deinem Tag und kannst alle Gedanken ziehen lassen. Erinnere dich an die Menschen, an ein Lächeln, an ein Geschenk, an alle Höhen und Tiefen. Schließe Frieden mit deinem Tag. Schließe Frieden mit deinem Tag. Du bist es dir wert. Du kannst dir jetzt erlauben, loszulassen und in einen tiefen Schlaf zu fallen. Komm ganz bei dir an. Es ist deine Nacht, deine Zeit, dein Raum. Finde Frieden, inner und äußere Ruhe. Entspann dich. Gleide in deine Träume. Glaub mir, dein Unterbewusstsein findet für dich die besten Lösungen. Vertraue, komm zur Ruhe und sinke in einen erholsamen Schlaf. Du kannst es dir erlauben. Sei dankbar für alle Momente. Es ist dein Leben. Es ist dein Leben. Es ist dein Leben. came zur Ruhe und große Spüre, wie ein Hauch von Wärme dich weiter umgibt und die Wärme durchströmt deinen ganzen Körper und dein Körper entspannt sich, deine Muskeln entspannen sich und du sinkst tiefer und tiefer in einen wohltuenden Schlaf. Du schwebst zwischen den Sphären, dein Geist kommt zur Ruhe, ist frei und glücklich. Lass einfach los und sinke tiefer und tiefer. Beobachte weiter deinen Atem, komm zur Ruhe, entspann dich und sinke tiefer und tiefer in deinen wohltuenden Schlaf. ZAKUTT Du fühlst dich geborgen und schwebst weiter in die funkelnden Träume deines Selbst. Vertraue. Erfahre Heilung, Regeneration in voller Dankbarkeit, dass Körper und Geist zur Ruhe kommen. Erfahre Glück, ein friedvolles Gefühl von Körper und Geist. Lass los. Spüre die Wärme, spüre deinen Atem und wie du langsam immer tiefer und tiefer sinkst in deinen friedvollen Schlaf. Lass einfach los und du schwebst weiter und weiter und fühlst dich geborgen und tauchst in deine funkelnden Träume. Erfahre Heilung, lass los. Spüre die Wärme, die durch deinen ganzen Körper fließt. Morgen ist ein neuer Tag. Dein Unterbewusstsein wird die besten Lösungen für dich aufzeigen. Vertraue und sinke tiefer und tiefer. Du hast dir deinen Schlaf verdient, damit du morgen frisch und munter in einen neuen Tag starten kannst. Lass los und sinke tiefer und tiefer. Du schwebst weiter. Dein Geist kommt zur Ruhe. Ist glücklich und frei. Vertraue. Sinke in einen ruhsamen Schlaf. Es ist deine Nacht. Deine Zeit. Finde Frieden. Entspann dich. Und gleite in deine Träume. Entspann dich. Entspann dich. Entspann dich. Entspann dich. Untertitelung des ZDF, 2020 Lass dich tragen von der Musik, schwebe weiter zwischen den Sphären, sinke tiefer und tiefer in deine Träume, vertraue, komm zur Ruhe und sinke in einen erholsamen Schlaf. Die Grenze zwischen Wachsein und Schlafen verschwimmt immer mehr und mehr. Und du singst tiefer und tiefer. Vielleicht bist du schon in deinen schönsten Träumen. Dann wünsche ich dir jetzt eine wundervolle Nacht. Erholsam, friedvoll, in Liebe und Dankbarkeit. Geborgen, voller Wärme, leicht und frei. Geborgen, voller Wärme, leicht und frei. Auch wenn du meine Stimme nicht mehr hören solltest, begleiten dich meine Worte weiter im Schlaf. Träumschön, entspanne. Genieße. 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 Ganz weich gebettet. Genieße. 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 Dein Geist ist frei und ruhig und flüstert dir leise. Träum schön. Entspanne, genieße und dein Geist spricht, ich bin glücklich. Ich bin unendliches Bewusstsein. Ich bin offen für die Botschaften meines Herzens. Ich wähle meine Gedanken sorgsam aus. Ich bin frei. Ich bin frei. Ich kann mich jederzeit wählen und loslassen. Ich bin frei. Ich bin frei. Mein sicherer Wohlfühlort behütet mich. Es kann mir nichts passieren. Ich bin frei. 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 Ich achte mich selbst. Ich bin auf dem richtigen Weg. Ich vertraue mir selbst. Ich bin innerlich ruhig und ausgeglichen. Ich blicke liebevoll auf mich selbst. Ich bin glücklich. Ich bin unendliches Bewusstsein. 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 Vielen Dank.